Tiefig, also passt gut ab. Es sind nicht nur Kölsche, die gelöst haben, Kölsche Wörter in der Mühl zu nehmen. Mit dem Gelöst, ob uns Kölsche sprach, ist das nämlich so. Eine Kölsche nimmt nur Wörter in der Mühl, die ihm schmecken. Auch da gelöstet ihm nur noch Jodes. Und wer weiß, wer weiß, vielleicht ist das mit ihm ganz genauso mit dem Gelöst. Mit Gelöst hätte Jodes in der Mühl zu nehmen. Hast du das verstanden, Tiefig? Ja. Oder muss vielleicht noch etwas deutlicher werden? Sollen wir nicht noch etwas in die Tiefe gehen? Sollen wir nicht. Ach, Tiefig. Tiefig, Tiefig, Tiefig. Weißt du, es gibt ja so viele schöne Kölsche Wörter. Oh! Ahaha! Huhuhu... So viele schöne Kölscherwörter, zum Beispiel das Wort Höhnerfüttche Und das meint nicht das, was du meinst, das ist mein Teefick Nein, das Wort Höhnerfüttche meint vielmehr die ganz zarte Haut hier am Ellenbogen Fühl mal, au, ich bin doch so sensibel Teefick, Teefick und wenn in Köln zwei Menschen sich näher kommen Und sei es doch nur für ein Viertelstündchen Dann nennt man das Vicky Nein, das nennt man Fisternöllchen Fisternüllchen? Ja, nicht Nüllchen, Nüllchen ist wieder was anderes Braucht man aber auch dazu Ja, und wenn in Köln viele Menschen ein Fisternöllchen haben Dann nennt man das Kölsche Klüngel Klüngel? Auch ein schönes Wort, Klüngel Ja, ganz viel Ü Ja, ein Ü ist drin Du kleiner Wibbelstädz, du Das ist einer, der immer mit dem Städze wibbelt Macht Sinn Ja, und jetzt kommt das allerschönste Kölsche Wort Setz dich mal auf die Treppe Das ist jetzt ganz sauber da Und doch knüppelhart auch Also pass auf, jetzt kommt dieses wunderbare Kölsche Wort Hast du eine trockene Lippe? Nein, eher im Gegenteil Nein, dieses tolle Kölsche Wort heißt Poppe, Kölsche, Käppes, ja Hab dich akustisch nicht wahrgenommen, ganz gut Poppe, Kölsche, Käppes, ja Poppe auf der Teppich, eh Poppe, Kölsche, Käppes, ja Und weißt du, was das heißt? Was? Weißt du, was das heißt? Nein Sprücher Sprücher? Sprücher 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 Sag lieber Blutwurst Leberwurst Blutwurst Leberwurst Blutwurst Leberwurst Blutwurst Leberwurst Mein Gott, ist der Kerl aufdringlich Also ehrlich Blutwurst Blutwurst